Hallo liebe Freunde, ich bin ja schon das zweite Mal hier oben heute. Es ist eine Regenpause, hoffe ich. Es hat herrlich geregnet. Es ist richtig schön frisch, die Luft ist klar und rein. Der Pinscher ist verrückt. Also alles wie gehabt. Und was will ich jetzt eigentlich machen? Ich hoffe, dass es noch mal regnet. Ich liege ja gerne unterm Tarp, wenn es regnet und also schön drauf plätschert. Und da habe ich mir gedacht, ich mache mal einen Test, wie schnell ich das Tarp hier aufgespannt kriege. Ich habe ja jetzt 3 Spannschnüre weniger durch die Holznägel dort hinten im Balken und wollte mal die Zeit stoppen. Gilt ab jetzt! Tja, da hat jemand meinen Spannflock rausgebuddelt. Ach nee, hier ist er.
Und fertig. Keine Ahnung, wie lange es gedauert hat, muss ich nachher auf der Kamera gucken. Und ich habe mich wirklich jetzt nicht sonderlich beeilt. Okay, hoffen wir, dass es noch ein bisschen regnet nachher, dass wir hier gemütlich sein können. Ich schalte erst mal ab, wenn es was Neues gibt, hole ich euch wieder dazu. Oh, herrlich. Ja. Warte, ich muss das Hütchen. Das ist das Hütchen.